Grüß euch miteinander, ich werde euch da gerne vorlesen, Psalmen auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag, der Psalm 53 vom David. Der Dumm sagt sich, es gibt kein Gott. Mei Fuhrwerchet lätz und abscheulich, kene tut gut. Der Herr schaut, ob einer Verstand hat, ob einer Gott sucht. Alle sind abtrünnig, all zusammen verdorben. Kene mich öppis Guts, o nid eine. Hei sie de ke Verstand, die, wo Böses tue? Die, wo mis Volk fressen, als wär es Brot. Aber der Herr rufe sie nicht an. Da sind sie plötzlich erklüpft. Gott ist bei der Schar der Gerechten. Was die Armen planen, weht dirne verhauen. Aber der Herr nimmt sie in Schutz. O gäb's doch für Israel die Rettung aus Zion. Wenn der Herr das Schicksal wendet von seinem Volk, dann kann Jakob jubeln und Israel sich freuen.